Regenbogenkönig? Ich wünsche euch einen matschig-nebeligen Tag, True. Hey, das hier ist mein Bereich, klar? Bartleby, einfach jeder wurde durch die Unglücksherzen traurig. Und jetzt sind sie alle hier im Feuchtbodensumpf. Das Beste daran, den Glücksherztag als einziger nicht zu mögen, war, dass ich dadurch allein sein konnte. Das hier ist furchtbar, was ich eigentlich mögen würde. Dadurch wurde mir jetzt sogar Fürchterliches verdorben. Maui, warte! Der Glücksherztag ist ruiniert. Es sollte doch der glücklichste Tag des Jahres werden. Wir wollten doch schöne Gedanken teilen. Und alle glücklich machen. Vielleicht will ja auch nicht jeder glücklich sein. Warum willst du nicht glücklich sein? Weil ich es mag, betrübt zu sein. Das ist es! Was ist es? Graui, ist es in Ordnung, wenn ich mal zu dir komme? Ich fürchte ja. Danke, Graui! Wow! Ja, es ist wunderschön, nicht wahr? Du hast recht, Graui. Es ist wunderschön. Graui, wenn du deinen eigenen Feiertag haben könntest, was würdest du wollen? Also, die Sonne würde nicht scheinen. Ich mag die Sonne nicht. Sie tut mir in den Augen weh. Okay. Dann wäre es stattdessen neblig. Ja, das wäre besser. Ich mag Nebel. Er ist so mysteriös. Ich mag keinen mysteriösen Nebel. Okay. Und mysteriöser Nebel. Was noch? Hm, keine singenden Vögel. Die tun mir in den Ohren weh. Ja, das geht mir manchmal auch so. Vor allem, wenn ich gerne ausschlafen möchte. Ganz genau. Ich denke, ich verstehe es jetzt. Dein Feiertag wäre einfach nur... anders. Nennst du mich gerade anders? Das ist das beste Kompliment, was ich heute bekommen habe. Wir nennen ihn den... Mürrische Kumpel, die lieber für sich allein sind und den ganzen Tag in Missmut wälzen. Tag. Wollen wir es mit... Mürrischer Kumpeltag abkürzen? Das klingt klasse. Blau. Meine Lieblingsfarbe. Ich verstehe, warum du sie magst, Graui. Sie ist wunderschön. Meine Lieblingsfarbe ist Pink. Ich liebe Pink, weil es mich so glücklich macht. Und du liebst Blau, weil es dich so schön betrübt macht. Graui, ich habe eine Idee. Lass uns etwas versuchen. Na gut, okay. Aber nur für dich, True. True, was tust du da? Ah, was passiert hier? Ah! Wow! Hm? Ähm, was ist passiert? Ich habe absolut keine Ahnung. Wow! Lila, nicht schlecht. Das macht ja richtig Spaß. Endlich sind wir mal einer Meinung. Dieser lilafarbene Ring ist der Wahnsinn. Ich habe dich noch nie so lachen gesehen. Es ist süß. Lila, Regen ist in Ordnung, denke ich. Er macht mich nicht unglücklich. Ja, da er ist ein Rennen. Es ist ein Rennen. Das ist so lecker. Das war die Rennen. Ja, da wird es sein.